Alter, meine Beine. Du hast keine Beine. Das sind Kackstelzen. Na, klasse. Na, klasse. Oh, der Klassiker? Der neue Klassiker? Nur andersrum? Ja, ich finde ihn ja doch nicht schlecht. Doch, ich finde ihn... Was ging denn gerade mit mir ab? Ne, jetzt bist du aus dem Flow raus, weil das ist auch das. Was ist denn? Hahahaha, der gehört so groß. Da hin und zurück. Ahm, dein Master Arm. Das war kein Idiot! Der war übelst perfekt gesetzt. Der war daneben. Ah, der töten von den Muskeln. Ah, nett. Ah, ich hab' dich voll umgedreht. Anni wo? Ich hab' dich voll umgedreht. Boah. Ah, hättest du was anderes machen, dann... ... hat mich das nicht getötet. Ah, ich bin da Ruto. Ui! Was ist denn da so gut daran? Nichts! Ah! In der Falle verliere ich. Einnehmen sich den auch ab. Hoffe ich. Glaube ich nicht. Ich hab' mir die Bombe selbst noch nicht mal. Oh, was ist da explodiert. Kann doch ja eine Bombe nehmen, soll es denn sonst sein. Ein Hund. Hahahaha. Hab' ich mir grad echt gedacht. Na, war klar. Hahahaha. Das war traurig, Leute. Hahahaha. Na, war klar. Guck mal, wenn ich zu dir ran will. Ran will. Ran will. Hahahaha. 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 Scheiße, ich hasse... Mario! Nehmen wir noch. Hahahaha. Scheiße, was? Ich hab' getroffen. Das reicht mir schon. Hahahaha. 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 Ich bin zu dir gekommen! Das haben wir aber sogar bewusst! Hahahaha. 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 Der Zweiter heute! Ne, der Dritte glaube ich sogar. Ja, der Dritte eigentlich glaube ich sogar. Hahahaha. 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 korrigieren willst. Kacke, falsche Richtung. Tod. Herrlich, wunderschön. Ich dachte eigentlich, ich verliebe. Zamos. Nah dran. Wie sieht denn dein Zeitwasser aus in der Luft? Das hab ich jetzt eh gehabt, ja. Kennst du den noch? 17 Der Dämmer trifft. Oh, ne. Doch. Ne, noch nicht. Oh, oh. Oh, oh. Der Dämmer trifft. Da ist Panik. Na, scheiße. Das ist nur so wie raus. Der Dämmer trifft. Hey, wie spiel ich denn hier? Das ist der Bull. Er hat müsste. Ich hab auch noch welche zu Hause. Finger weg davon. Du gehst bloß weg. Ich kann den einfach nie nach unten machen. Oh, no. Ich lebe noch. Das ist aber auch nur ein Wunder. Das ist für mich. Du hast die Dämmer. Und das ist für mich. Das ist für mich. Ich bin jetzt ein Wunder. Kann ich smashen oder was? Scheiße! Ah, Wechsel! Nimm die Erdnuss! Tut mir mal selbst schon mit. Du bist so ein Megawarmer. Du bist auch der, der sich irgendwie fast selbst noch umbringt. Der trifft aber auch nie! Jetzt meinte ich, jetzt meinte ich. Ich weiß nicht wie. Ich weiß wie! Mit dem hier! Und dann das! Äh, das war ja... Das war ja kackt! Das war ja auch nix machen. Mit Thunder! Mit Zäune! Mit. Nein, ich mach's besser. Jetzt mach ich die Fertig! Jetzt komm doch noch nix! Jetzt, jetzt mach ich die Fertig! Jetzt, jetzt mach ich die Fertig! Ja?! Kann ich sehen. Ok. Damit hab ich ihn schon mit die Ohren, ja. Mit den kann man mit die Ohren. Das Feuer von dem Aufladen. Boah, so ein Lack. Ich finde das nicht. Das ist ja Lackaffe. Alter, wie Nesslie mit Scheiße ist. Ich kann aber dieses Feuer auch nicht machen, weil ich immer stehenlebe Feuer. Und dann ist es weg. Ich bin tot. Ja, bist du wirklich. Ich bin echt noch mehr drin? Schlag dich doch selbst, ja. Die Hände doch. Ich komme so mit Scheiße. Oh, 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 oh. Als ob Donkey Kong die Zeichen würde. Oh, ich hab eine Pinker. Boah, noch eine Stunde. Ist doch nicht wahr. Ah. Tatsache. Ok. Ne, trocken. Wie ist das denn? Deine Schleuder. Ja, genau. Ah, ich hab dich gefangen. Du schickwünsch. Du schickwünsch. Weih, boah, den Kugel ist cooler. Weih, das muss man nicht. Sag, sag, was hast du denn hier gefuttert? Ich mag den. Ich hab dich gefangen. Hahaha. Höhöhöhöh Naja, fast du... Mache dich raus, du Mistfinger! Alter, kann der weit fliegen? Das ist doch Betrug! Warum willst du die Axt nehmen? Ich mach mal die Axt, ich mach nie die Baum Oh Ah, scheiße Die ist einfach übelst stark Okay, dagegen hätte ich nicht machen können Ich bin ja fucking Glurak, Mann Was ist das zu machen? Au! Ah! Das ist über die Meteoron Sonst doch was? Ich fang mich doch ein Was ist das zu machen? Ich denke, Glurak das Erdbeben kann Ich bin ja... Ah, das glaubst du auch nur du Tod Stop's nur du Lebe Was ist das zu machen? Zwar ist das mein letztes Leben? Keine Mögen nehmen Ich pass niemals in deinen beschissenen Kecher rein! Was ist das zu machen? Kecher Kecher, ja, falsch ausgesprochen Kecher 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 Wie groß Aber nur Du hast den Glurak gefangen Würde sich meine Spitznamen geben Ah, keine Blumen Ah, Mann! Kack, komm Headshot Ja, genau, noch getroffen Gangstil Gott Ich verliere noch Ich verliere noch Fängt schon wieder an Das fängt an Das geht aus dem Ende zu Ja, das... Das bin jetzt in Ordnung Was? Der Hörschkäfer gerade Ah Das Lurak ungewandelt Das wenigstens, das muss ich schuld kriegen Oder Donkey Kong Wenn ich die Welt höre nicht Falko, da Was da Mauer Da war ein schlechter Das war ein schlechter Anfänger Fah Wie ist das einmal als erster treffen oder so? Ich bin jetzt im Nahe von Warnsfield Komm, wieder das schaffst du nicht Dann mag ich dich drei Leben. Ja, was? Keine Chance. Keine Chance. Auch. Überhaupt nicht. Das war die Klinge. Das sollte die Klinge werden. Das ist passiert alles. Du musst einfach weit entfernt stehen. Ah, die hier doch offen. Ich hätte Schaden bekommen. Ich glaube, ich hätte nicht mehr springen können. Um. Das waren diese Kunstpausen. Das war der fete Schlag. Scheiße, das kannst du ja auch noch. Keiner füttert. Ah, fuck. Ja, ich verliere. Kann ich den aufladen? Den Schuss oder so, weil er nicht so weit spielt. Das ist dumm. Nee. Ja, du weißt natürlich beiden Angriffen aus. Auf keinen! Da schau ich ja nicht mal mehr das letzte Leben. Ja. Das war aber Cheater. Das musst du sagen. Das war, gewollt. Das war Können, meinst du? Einprogrammiert. Nimm das weg. Ja. Das ist tot. Warte. Warte, komm ich zu dir. Dann schlägst du mich. Dann schlägst du mich dann nochmal. Und dann, nee, noch jetzt. Und das war aber dein Tod. Warte, aber dann schlägst du mich nochmal. Eigentlich kann ich mich nicht so gut gucken. Aber man schmeißt das immer so. Das war die Klinge. Wie gesagt, ich weiß, wie war alles das macht. Ja, genau. Ist halt so. Komm, ich hab's jetzt zweimal damit gekillt. Ja, ist auch keine Kunst. Ja, dich töten ja auch stimmt. Ja. Ja. Ja.